Ach, meine dritte Reaction, San Diego. Ja, Rolex oder Handschelle, jetzt reagiere ich auf den Moist Featuring San Diego, Kelle oder Korkschelle. Ja, los geht's. Okay, ich kann es nicht vergrößern, alles klar. Hey, die eine, die kannte ich doch. Die kenne ich doch von irgendwoher. Die kenne ich auf jeden Fall von irgendwoher. Wer ist die doch mal? Ich komme mit Sunny. Wow, Money. Fick ja alle Rapper, bist du bei mir? Wow, und bleib für die Kita-Rapper, eine Doll. Bleib in dem Keller mit den Rahis. Ich feier diese Reimkette. Ja, irgendwie. Es ist geil. Im Keller verteile am Penner, mein Erdrock, der Typ, der die Star-Stard ist. Fick ja gerade jeden, der sagt, dass er mit der Fick. Bleibe der Typ, der den Vater fickt. Wolle. Fick ja jeden, der sagt, dass er mit der Fick. Bleibe der Typ, der den Vater fickt. Schicken die Leute vor. Fresse so groß wie ein Scheunentor. Aber seit ich im Geschäft bin mal der Diszene. Mein Name ist Voltemort. Leg weg, weil ich jedes Loch kenne. Wieder redet und ich gebe Kokschäle. Wieder lege die Stämme im Block. Wetzel ich rot 10, 7, 7, 11, um den Jobbettel. So, jetzt kommt Sunny. Sperr dich im Keller. Lange Zeit auf vier Quadrat. Bin dein Zuhafter. Nimm die Körpers, flink den Skrapp. Keller oder Kokschäle. Oh, ins Gold. Keller oder Kokschäle. Ein Tschetschener, ein Jahrhut. Bring deine Körpers, flink dein Blut. Finanx-Urschlauchte dir gut. Keller oder Kokschäle. WBM Keller, die Fusion. Bring deine Schwester ins und Blond. Bring dein Zimt Ramp-Ul die Million. Keller oder Kokschäle. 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 Den Bro kenne ich aber auch. Ich feier es. Ich feier es definitiv. Aber zum Teil glaubt man, dass Moise das alles rappt und seine Stimme per Autotune höher geworden ist. Aber in Wahrheit war das halt doch San Diego mit der höheren Stimme. Keller oder Kokschäle. Als die Moise singt so mit der tieferen Stimme so. Keller oder Kokschäle. Und dann Sanix so. Keller oder Kokschäle. Ja. Keiner bringt so eine Melodik. Der Baron kriegt Strophen im Mondricht. Aber dann wieder hoch kriegt man noch mal den Dirk. Deine Penafron-Stätten auf Homo-Erotik. Homo ist Dope-Bitch-Balladen-Song. Der Baron will sein Pfarrer bekommen. Also geht mal alle schön auf meine Page. Denn ihr wisst, ich ficke deinen Vater. Oh, da war es Sani. Sani, du bist die Schönheit in Person. Ganz ehrlich. Was muss ich tun, um so schön zu sein wie du? Demonteller-Boss, Bitch. Danke für die 500k. Meine Fanbase rockt. Deine kennt man noch. Bleibt der Baron. Habe im Keller auf. Immer bei Karpa-Stat. Moist-Kid. Jeder, der meint, es war einfach. Maschallah. Mach's doch nach. Sperr dich in kein... Oh Gott, nein. Der Loser-Dance. Bitte lass das. Geleck mich doch. Der verpixelte Sani macht das auch. Lange Zeit auf vier Quadrat. Wenn dein zu hell... Nein, lass das! Nimm die Kachbars mit ins Grab. Ey, jetzt hört der aber auf damit. Nicht du auch noch im Scope. Ich hasse es. Das habe ich aber auch auf Instagram gesehen. Da hat Sani dagegen geschlagen. Dann kam die 902. Mein Rekord war 963. Aber ja. Ganz ehrlich, Sani schlag war auch gut. Finde ich. Also man kann... Ich bin mir ziemlich sicher... Ja. Moist hatte bei seinem Lines sicher die Hilfe vom Schwamm, weil... Ja. Ansonsten kann ich mir irgendwie nicht so gut vorstellen, dass Moist so krass rappt. Aber ja. Es ist definitiv gut gemacht. Da kannst du sagen, was du willst. What the fuck? War das? Warte kurz. Ach so. Okay, jetzt verstehe ich, wie das noch mal passiert ist. Ich bin auf eine Mix gekommen. Ich kann es so dem wie... Das Video liken. Hab ich auch noch nie bemerkt. Aber ja. Was soll ich sagen? Es ist ein guter Song. Kannst du sagen, was du willst. Ja. Okay. Thanks, bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.